Novene zum Prager Jesulein, Achtertag. Zur Ehre und der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zur Ehre und der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zur Ehre und der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zur Ehre und der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zur Ehre und der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deines so sehr geliebten Braut. Neben dem Kreuz auf deiner Brust, o liebes Jesus Kind, sehe ich auch ein kleines goldenes Herz. Es ist das Bildnis deines göttlichen Herzens, das voll unendliche Liebe ist. Denn du bist der wahre Freund, der sich selbstlos schenkt, ja, der es sein Leben hingibt für jene, die er liebt. Erfülle mich immer, o Jesus, mit der Glut deiner Liebe und lehre mich, deiner Liebe würdig zu sein. Vorte uns, so der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter dem Weiband und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gute, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken und deine Liebesklamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Um deiner göttlichen Kindheit Willen, O Jesus, gewähre mir die Gnade, um die ich dich bitte. Wenn sie in deinem göttlichen Willen für mich liegt und zu meinem Heiler ist. Schau nicht auf meine Unwürdigkeit, sondern auf meinen Glauben und auf deine unendliche Barmherzigkeit. Amen. Amen. Himmel auf den heiligsten Namen, Jesu. O lieber Jesus, O lieber Jesus, denke Stein, strömt Glück in meine Seele ein. Doch meine höchste Freude ist, wenn du, O Jesu, bei mir bist. Kein Lied so sehr zu Herzen dringt, kein Klang, kein Ton so lieblich klingt. Kein Name bringt so reichen Lohn, als Jesus Christus, Gottes Sohn. Du tröstest den, der Buße tut, gibst dem, der bittet neuen Mut. Dich suchen nimmt von uns das Leid, dich finden, welche Seligkeit. Kein Wort, O Jesu, würdig, preist die Güte, die du uns erweist. nur wer sich ganz in dich versenkt, er spürt, was deine Liebe schenkt. O Jesu, der uns Freude bringt, du Quell, aus dem uns Kraft entspringt. Licht, das uns Gottes Liebe zeigt, die alle Sehner übersteigt. Du, unser Glück in dieser Welt, du Sonne unserer Ewigkeit, in dir erstrahlt der Gottheitschein. Lass uns mit dir verherrlicht sein. Der Name des Herrn sei gepriesen, sei gebeneid. Jetzt und in Ewigkeit. Amen. Gebet, O Gott, der du deinen eingeborenen Sohn zum Alter des Menschengeschlechtes eingesetzt und ihm den Namen Jesus gegeben hast. Gewähre uns gnädig, ihn, dessen heiligen Namen wir hier auf Erdenlob preisen, der eins mit unverhülltem Angesicht im Himmel schauen zu dürfen. Amen. Der kleine Rosenkranz zum Jesuskind und das Wort ist Fleisch geworden. Und hat unter uns gewohnt. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Und das Wort ist Fleisch geworden. Und hat unter uns gewohnt. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Und das Wort ist Fleisch geworden. Und hat unter uns gewohnt. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Und das Wort ist Fleisch geworden. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Kindlein verkündet den Hürden, den Frommen, von Engeln, dass sie zur Krippe kommen. Erbarme dich unser, oh Jesulein. Wir wollen alle dein eigen sein. Kindlein des Vaters, ewiger Sohn, teilend mit ihm seiner Herrlichkeit drohen. Erbarme dich unser, oh Jesulein. Wir wollen alle dein eigen sein. Kindlein empfangen vom Heiligen Geist, das die Erde lobt und der Himmel preist. Erbarme dich unser, oh Jesulein. Wir wollen alle dein eigen sein. Kindlein aus der Jungfrau geboren, zum Erlöser der ganzen Welt. Erbarme dich unser, oh Jesulein. Wir wollen alle dein eigen sein. Kindlein als Gott von den Weißen erkannt, die das Stern geleitet aus Scharn am Land. Erbarme dich unser, oh Jesulein. Wir wollen alle dein eigen sein. Kindlein im Tempel dargestellt und losgekauft, wenn gleich Herr der Welt. Erbarme dich unser, oh Jesulein. Wir wollen alle dein eigen sein. Kindlein von Herodes verfolgt mit Wut, du unser einziges, höchstes Gut. Erbarme dich unser, oh Jesulein. Wir wollen alle dein eigen sein. Kindlein so zart und nach Ägypten geflüchtet, du, das die ganze Welt einstrichtet. Erbarme dich unser, oh Jesulein. Wir wollen alle dein eigen sein. Kindlein, nach Nazareth zurückgekommen, Gnade und Weisheit hast zugenommen. Erbarme dich unser, oh Jesulein. Wir wollen alle dein eigen sein. Kindlein, um dich dem Gesetze zu fügen, zwölf Jahre alt, zum Tempel gestiegen. Erbarme dich unser, oh Jesulein. Wir wollen alle dein eigen sein. Kindlein, durch deiner Weisheit wird die Bewunderung der Lehrer am heiligen Ort. Erbarme dich unser, oh Jesulein. Wir wollen alle dein eigen sein. Kindlein, das beten die Engel an, Maria und Josef unterteilen. Erbarme dich unser, oh Jesulein. Wir wollen alle dein eigen sein. Sei uns gnädig. Verschone uns, oh Jesus Kind. Sei uns gnädig. Erhöre uns, oh Jesus Kind. Von dem gerechten zornet dein. Erlöse uns, oh Jesus Kind. Von ewiger Straf und Höllenpein. Erlöse uns, oh Jesus Kind. von jeder Sünde noch so klein. Erlöse uns, oh Jesus Kind. Von Satans Liste und falschem Schein. Erlöse uns, oh Jesus Kind. Von allem, was nicht gut und rein. Erlöse uns, oh Jesus Kind. Durch die Geburt und Ankunft und Ankunft dein. Erlöse uns, oh Jesus Kind. Wir deine Kinder knien hier. Erhöre uns, das bitten wir. Durch die Geburt und Ankunft dein. Erlöse uns, oh Jesus Kind. Das fromm und kindlich beten wir. Erhöre uns, das bitten wir. Das gern und freudig leiden wir. Erhöre uns, das bitten wir. Das der Gehorsam herrsche hier. Erhöre uns, das bitten wir. Das Reinheit stets sei unsere Zier. Erhöre uns, das bitten wir. Das Reinheit stets sei unsere Zier. Erhöre uns, das bitten wir. Das Liebe unser Herz regier. Erhöre uns, das bitten wir. Das uns der Tod einst führt zu dir. Erhöre uns, das bitten wir. Das ewig wir uns freuen in dir. Erhöre uns, das bitten wir. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, oh Jesus. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Erhöre uns, oh Jesus. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, oh Jesus. Groß ist Gott und über alles lobenswert. Klein ist er geworden und über alles liebenswert. Oh Heiliges Jesus, Kind, du gebärst sehr gerne deine Gnade all diejenigen, die zu dir sich wenden. Schau auf, wie wir uns vor deinem gnadenvollen Bild verneigen und erhöre gnädig unsere Gebete. Wir wollen dir viele elende Arme empfehlen, die zu deinem göttlichen Herzen rufen. Strecke gütig auf sie deine allmächtige Hand aus und helfe ihnen in ihrer Not. Strecke sie auch auf die Kranke aus, auf die Kranken aus, um sie zu heilen oder um sie durch ihre Leiden zur Heiligkeit hinzuleiten. Wir wollen dir viele elende Arme empfehlen, die zu deinem göttlichen Herzen rufen. Strecke sie auch auf die Kranken aus, um sie zu heilen oder um sie durch ihre Leiden zur Heiligkeit hinzuleiten. Auf die Bedrückten, um sie zu trösten. Strecke sie auch auf die Kranken aus, um sie zu heilen oder um sie durch ihre Leiden zur Heiligkeit hinzuleiten. Auf die Bedrückten, um sie zu trösten. Auf die Sünder, um sie zum Licht deiner Gnade zu führen. Auf die, die vom Leid und der Armut gedrückt sind, deine liebevolle Hilfe vertrauensvoll anrufen. Erstrecke sie noch auf uns, um uns zu segnen. Verbreite, o kleiner König, die Schätze deiner Barmherzigkeit. Auf die ganze Welt und bewahre uns jetzt und immer in der Gnade deiner Liebe. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind lieb. Und zu allen deinen Segen gib. Amen. Amen.